yo leute was geht ab i love chicken 46 wieder back am start und wir zocken heute mal wieder auf dem pc weil ich will so ein bisschen üben üben ein bisschen lernen und dann später so 100 millionen euro turnier von epic games genau auf jeden fall und was ganz wichtig ist was wichtiger ist als alles andere ihr geht in den item shop unterstützt seinen creator und creator code i love chicken 46 in item shop danke dann seid ihr richtige ehrenmänner dankeschön oh nein oh nein ach du scheiße oder ak im grau hals maul schießt mich nicht an du go alter aber ak in grau junge wir hatten diese kacke erfunden noch eine ak an grau alter was habt ihr mit dem spiel gemacht ak an grau witzig seid ihr fresse halten hier ich ticke wie die rolli rolli und ich boomst du dich wie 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 ok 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 alter alter hier komplett wieder guter loot oh blöd oh blöd oh blöd oh blöd oh blöd hä was für einlösen hä einlösen was was digger man bekommt einfach gegönnt digger man man bekommt einfach gegönnt hey bitch what's up bitch fuck my dick bitch oh ich kann 90s ich kann alles guck jetzt guck jetzt guck jetzt hier ich will dinge und jetzt guck jetzt geht's ab guck jetzt habt ihr eigentlich diese rückblende von season 7 auch gemacht also man konnte sich da bei epic games im internet so eine so eine rückblende von season 7 angucken zu deinem account mit mir stand einfach dass mein lieblingsort tiltet ist das ding ist ich gehe immer tiltet aber ich krieg immer aufs maul also habe ich weiß auch gar nicht woran das liegt muss daran liegen dass alle so schlecht sind heute werden so nubs weggebummst sag's euch das ist jemand das schon go das schon go fuck Digger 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 Ich dachte die werden alle schon explodiert alter was eine verarsche Digger Junge ihr bumse Ja komm hau dir die scheiße rein kipp am besten auch alles drüber Digger Hier hat jemand aufs markt bekommen Ey hier ist jemand Ey wie baut man Fuck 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 Alter ich bin gut ich bin gut ich bin schlecht Oh no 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 Oh no no Oh no no Oh no no Hat einfach dein maul Junge Junge gib doch mal ne waffe alter ich krieg Wieder diese scheiß weiße scheiße alter Junge die ist dreckig Genau wie dein linker socker alter der seit zehn jahren unter deiner bett decke liegt Hier sind welche licht defektionen Ich mach camper taktik Ich bin gut Scheiß Alter Der bummstrottel Der bummstrottel der läuft irgendwo Fuck Junge Digger Junge was kommt hier alter Fuck Kein material Ja was mach ich jetzt Junge was geht ab Aufwärme sind da irgendwelche binderte fahrzeuge alter Kommt dem jetzt irgend so ein schwenngedöns Lass mich raten ich komm nicht komplett auf 100 Ja Ehrenbruder Ich hab mal wieder kein material ich könnte kotzen Irgendwas soll ich denn machen Ihr seid solche noobs Alter Alter Junge ich bin so scheiße alter in dem game Kein bock mehr Ich geh jetzt nicht tiltet Weil jedes mal wenn ich tiltet geh krieg ich hart auf die fresse Weil ich keine ahnung hab wie man baut und wie man spielt Deswegen geh ich jetzt Zu diesem Aprikosen scheiß direkt da Alter Digga da liegt was blaues Ne packung scheiße Danke dafür Junge da nehm ich halt die packung scheiße auch mit Geil Digga Geil man Richtig nice Die einzige Kiste hier Und ich krieg Fucking Jagdgewehr alter Gut Digga gut ja alter Falschschaden noch des Zorns bekommen Weil ich Weil ich einfach gut bin Was kann ich jetzt mit diesem Mit diesem Transformers hier machen Also ich kann's fahren Halt dein Maul Ja und wie Wie boostet man Witzig seid ihr boost Hey Digga wie boostet man das Teil Schießen Einfahren Wahrscheinlich mit Jetzt hab ich irgendwas gepinkt Hä Aaaaaah Check ich nicht Was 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 eine dumme Scheiße Irgendwie verpiss ich aus dem Dreck I got you homie Ich bin tot Digga Ah du Ich hab mich Guck ich bin gut Digga Ich hab dich verarscht Hab dich getrolled Ha du Noob Du Noob Ja und ich chill hier Digga Jetzt machst du auch gut oder was Ich chill hier Digga Ganz genüsslich Junge Meine 20 Sackhaare Digga Haha du Go Du Kleine Abgefuckte Go Ich weiß jetzt nämlich wie man baut in dem Game Fuck Ich bin lost Ich bin richtig lost Ich bin lost Ich bin lost Ich bin lost Ich bin fucking lost Mr. Chum Chum Alter Junge Werd doch Rapper McChum Chum Apropos Rap Ich hab wieder mit Trap McDoom Neuen Track rausgehauen Ihr kennt ja wahrscheinlich alle AMG Und der Track der jetzt rausgekommen ist Digga Der ist genauso heftig Beziehungsweise noch heftiger Mann Der geht richtig ab Und checkt den alle ab Ich bin reich das weiß sie Deshalb will sie noch mehr Eis Pop mit mir ne Molly Und werd mit mir high Baby ist verliebt Sie bricht jetzt das Eis Wie ich doch ich tu's In den Trap hinein Digga checkt den alle ab Link ist in der Beschreibung Der ist auf YouTube und auf Spotify hochgeladen Ähm Und checkt den ab Checkt den einfach ab Digga Der Song ist fucking lit alter Ich Schlag hier was zusammen Mann Weil der so krank ist Junge lass mich doch einmal gut sein in dem Game Digga Jedes Mal Mann Jedes Mal Wenn ich aufnehme Dann bin ich einfach Noob Digga Ihr müsst mir vertrauen Wenn ich privat Fortnite zockt Digga Dann immer 7, 8 Killrunden Und wenn ich Sobald ich auf diesen Scheiß Aufnahme Knopf drück Digga Wie Wie so ein Fluch Skill weg Balaja Mucha Okay warte ich drück Ich Ich Prank it jetzt Ich drück auf Aufnahme stoppen So Aufnahme stoppen gedrückt Ja Schon wieder diese weiße Scheiße Ich treff ja nicht mal irgendeinen Schuss Wollt aber auch alle aufs Maul Wie es aussieht Alter Komplett die Ehre genommen Du Go Headshot Madshot gedrückt Schon wieder diese weiße Müll Oh blöd Nein Fuck mich doch nicht ab Alter Haha Du Noob So ein Noob Alter Okay da war noch irgendwo ein Noob Glaube ich Aha Aha Was war's Junge War's Hä Hä Ah da Ich bumm's deinen Opa Alter Ah du Go Alter Denkst du auch Du wärst witzig Ah fuck Ich hab jetzt 10 Minuten gebraucht Um diesen Kack da hinzubauen Ich Gib ihm Ich gib ihm Ich gib ihm Ich gib ihm doch nicht Ich hab Angst Junge Was Du Ich krieg von so vielen Seiten aufs Maul Alter Jeder will was von mir Wieso gucken mir wieder zwei Leute zu Als ob ich hier Skillmeister 31 bin Ey wenn ihr Wenn ihr gute Gameplay sehen wollt dann Guckt nicht mich an Guckt den Digga ich bin schlecht Was willst du von mir Digga er macht richtig Druck Alter gebummst Digga Gebummst Dein Vater gebummst Nervt nicht Alter Nein du Nein du Ass Du Ass Alter Du Ass Digga wie Wie er mich Spottet Alter Denkt auch Ich wäre Harry Potter Sein Vater Fuck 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 was habe ich gebaut Was habe ich gebaut Digga was baut der eigentlich Er denkt auch Junge der war Das war ein Schwitzer Da kann ich nichts machen Ja und dann Und dann kriege ich auf die Fresse Und dann kriege ich auf die Fresse Alter YouTube Requi Requi Digga Fucking Requi Alter Junge Gönnt euch die Skills Gönnt euch Alter Fuck Digga Junge Und der hat mich grad gekillt Ich bin reich das weiß sie deshalb will sie noch mehr Eis Pop mit mir ne Molly und werd mit mir high Baby ist verliebt sie bricht jetzt das Eis Wie ich doch ich tu's in den Cup hinein Baby ist zu stick Misch jetzt den Softdrink Lock mir es lohnt sich danach nie mehr Ich bin reich